Ist auch da. Frau Kilian. Wir haben uns drauf geeinigt, Nachnamen sind tabu. Das steht bei mir. Frau Kilian. Okay, Simon aus. Oha, jetzt ist vorbei. Jetzt muss ich Hast du gerade gesagt, Nachnamen vermeiden oder Nachnamen tabu? Vermeiden. Verboten. Aha. Aber das ist bei Toni etwas schwer. Toni, Toni. Kenn ich seinen Nachnamen? Ja, kennst du. Ja. Mein alter Name in Steam und. Ah, ja, genau, ja, da stimmt. Ja. Jetzt ist er ja der Toni. Ja. Der Toni. Toni ist er jetzt. Alter, hier können wir echt voll geil auf den Bäumen bauen. Zieh das mal rein, Kili. Ja, das ist echt geil. Alter, was ist das für ein Baum? Ja, ist ein Pilz. Ja, das ist ganz normal bei Toni, guck mal, wo ich bin. Nee, das ist nicht normal. Pilze hat man nicht so oft gesehen. Wirklich nur im Pilzbiom, aber das ist ein neues Biom, deshalb gibt's die hier. Sind voll die geil fetten Bäume, Alter. Lol. Oh ja, aber die machen wir nicht kaputt. Alter, schau mal, wie man da drauf rumlaufen kann. Ich würd sagen, wir Oh, das geht doch super. Schwammerlsuppen. Was? Yes. Alter, ich brauch was zum Essen. Da vorn. Hier ist ein bisschen höher, lass hier bauen. Also, lass hier, oh, hier oben drauf. Nein, ich will nicht auf die Baum. Okay, warte mal kurz, dann bau ich auf den Bäumen und ihr baut da unten auf der Wiese. Was, wenn ich da nicht bauen will? Wo willst du bauen? Kili, komm mal zu mir. Da unten ist ein Dingpilz, gell? Lass mal. Ein Teil. Es gibt ja auch neue Blumen und alles, gell? Ja, jetzt wartet's doch mal. Ah, ich baue da unten auf der Wiese, auf der Wiese da unten bei euch. Okay, dann baue ich hier auf den Bäumen. Siehst du mich? Toni, dein Name. Wir sind über dir. Ich weiß, wie wir Essen bekommen. Kili, farmst du mal so einen Pilz, den wir gerade gesehen haben? Pilz, ja, ich hol den roten, du holst den. What? Ich hol den roten, du holst den braunen. Ich würd sagen, einer farmt hier Gras für Anbau. Das geht gar nicht. Was? Hol du den braunen Pilz. Dann haben wir Pilzsuppe. Die geben richtig viel Essen. Toni, wo willst du jetzt bauen? Oder was baust du? Oder was hast du vor? Ich seh's dann schon irgendwie. Ich krieg dann eine Eingebung. Toni merkt dann schon, wenn er ein Haus gebaut hat. Ja. Jetzt hab ich ein Haus gebaut. Nein, Toni. Oh doch. Nee, du verbessern. Oh, Scheiße. Gestapelt. Okay, jetzt brauchen wir noch einen braunen Pilz. Wo ist denn der? Stier. Toni, hast du braune Pilze? Ja, vier. Ah, oh, da vorne sehe ich doch einen. Mach, Hey, was? Scheiße, ich muss essen. Stell mal die Kiste. Ah, nee, Kili hat die Kiste. Kili, hast du die Kiste? Ich hab keine Kiste. Ich hab die Kiste. Ach, die ging hoch, okay. Die Kiste hab ich. Ah, okay, dann stell die mal hin, dann können wir gleich Pilzsuppe machen. Ich muss mal die Sounds leiser machen. Aber wir fällen nicht die Bäume, okay? Musik und Geräusche. Ja, aber vielleicht brauchen wir Holz und Dann nimm die Bäume, wo ich hier bin. Also nicht die Bäume, wo ich drauf bauen will, wär cool. Mir san die lustigen Holzhackerbuam. Holzhacker. Meine Maus hat zurzeit. Also jetzt ohne Spaß, jetzt schreibt er mich schon wieder an. Simon, kann ich mal hochkommen? Oh. Nein, machst du jetzt nicht. Ey, ja, nee, mach ich auch nicht. Eine Zeit lang war doch hier Daywalker bei uns, der war doch mal Probezeit hier. Ja. Der kommt jetzt wieder, weil ihm war ja damals zu wenig los. Der wird jetzt wahrscheinlich doch kommen. Ja, soll er machen. Hat jemand Holz? Ja. Ja, ihr habt doch hier grad drei Betten hingebaut. Ja, geht ja nicht. Ja, wunderbar. Ich will nicht schlafen. Ich will ja bloß sagen. Holz. Geh, die Truhe hast perfekt da platziert. Das war ich. Toni. Ja, Ordnung, ja. Es wird aber schon wieder. Alter, was geht mit meiner Maus gerade ab? Nur kurz Maus. Ah, was da alles so dranhängt. Ja, er hat's vorhin mir ganz klar und deutlich erklärt. Oh, ich mag's gar nicht wissen. Was? Nee, wo der Matti, oder wie der hieß, aber Kilian. Matthias. Ach, der Matthias. Ja? Guck in die Kiste. Ja, was los? Teilt euch das, was da drin ist. Toll. Nein, ich hab selber genug. Ich hab neun Steaks. Ich muss das teilen. Bin ich so ein armer Schlucker wie ihr. Okay. Oh, cool, wird Nacht, wir können gleich pennen. Wir sollten aber gleich pennen. Oh, gleich komm pennen, sonst kommen Monster. Toni. Komm ins Bett. Toni! Entschuldigung, bitte. Komm, Schatzilein. Leg dich jetzt hin. Ich kann doch nicht mal schlagen, das ist ja langweilig. Toni. Kili, gell, der Bro-Code sagt, kein Augenkontakt bei den dreckigen Dreier. Du hast mich rausgeschlagen aus dem Bett. Wo ist das Skelett? Ach, da hinten. Toni, Toni, nein, da hinten ist Skelett. Kill das mal. Ah, Entschuldigung, Kili. Was geht mit dir schief, du Depp? Was? Ich hab doch gar nichts gemacht. Ich will in der Mitte liegen, ich will damit. Oh. Geil. So, J, J, J. Okay. Ich farm mal Holz. Hat jemand drei Stein für mich? Dann farm ich mal für alle Holz. Ich hab Stein, ja. Dann musst du. Ich kann auch ein großes Feld für uns anlegen, gell, wenn ihr wollt. Okay, Kili macht Fell. Ich mach Holz. Ich hab Samen. Wo er bleibt. 11. Wo sind meine ganzen Samen hin? Die, wo in der Truhe waren? Die nicht. Simon? Ich hatte einen ganzen Stack Samen. Der ist in der Truhe. Wo sind die hin? Blind oder was? Ja, wir wollen kurz sagen, wir spielen primitives Vanilla. Also keine Mods wie irgendwie, der Baum fällt sich von alleine, wenn wir einen Sack abhacken. Ja, die Mod ist eigentlich ziemlich geil, dieser Mod. Aber ich hau ein Ding vom Baum weg, dann fällt er komplett um. Ah, das ist auch scheiße hier. Lol, what the fuck? Welches Holz wollt ihr? Boah, ich muss, kann irgendeiner von eich schnell farmen gehen, also Ding farmen gehen? Eisen. Bloß für en Was für ein Kübel? Ja, dass er kübeln kann. Also, wenn er wieder zu viel Ach, ein Eimer. Alkohol konsumiert haben sollte. Kübel, ah, neues Wort gelernt. Alkohol. Kanntest du, was? Ernsthaft jetzt? Oh mein Gott. Nee, Kübel ist Am besten sind die, auf Bayerisch Eimer bedeutet. Das haben wir neu. Kili, am besten sind die Niederbayern. Den kennst du, den Benno, oder? Ja, der Emer, Wasser tropft. Der Emer. Ja. Maxi und ich haben ungefähr eine halbe Stunde gebraucht, bis wir kapiert haben, dass das Eimer heißen soll. So, ich fang jetzt, also ich bau uns jetzt da irgendwo eine Mine hier, weil wir brauchen hier auch mal Metall, also Eisen. Ich weiß nicht. Metall. Nee. Eisen. Wollt ihr irgendwie helles Holz oder so, oder ist euch das Wumpe? Das ist Wumpe, ne? Wumpe. Ja, Wumpe. Badisch trifft auf Bayerisch. Oh mein Gott. Hoffentlich ist das Badisch. Nicht, dass ich jetzt noch geflamed werde. Das ist Ja, du Mongo! Hast du keine Ahnung? Geh sterben! Holz zurück. Holz. Ich hasse dich. Kilian. Willst Holz? Hier kriegst. Ja, ja, ich brauch Stein. Tu mal hier Stein her. Stein! Holz trotzdem mit. Di, di, di. Porzellansternchen. Oh. Das sind die Blumen. Was? Oh. Ach so, ja, ja, genau. Da hätt ich jetzt auch sagen. Weil Toni ist ja in Wirklichkeit schwul. Deshalb hat er auch ein Mädchenskin. Das ist bestimmt eine Lüge. Also ich muss sagen, ich find solche Behauptungen, ja. Wo grab ich denn hier mal eine Mine? Dein Arschloch, tät ich sagen, weißt? Hinter den sieben Bergen. Na da. Ich grab's einfach da abi. Du bist echt krass. Echt so. Echt. Eigentlich Er macht einfach nur YOLO und dann geht's los. Wie macht man gleich nochmal Holz? Indem du, mach ich gleich, okay. Okay, warte, du nimmst, du verbrennst mit normalem Holz, also mit Holzbrettern, den Holzstamm. Aber davor nimmst du 14 Stück Kohle aus dem Inventar des Meisters. Wo? Da in der Truhe. Geht's los mit Questen, Alter. Inventar des Meisters. Der Meister hat gesprochen. Gandalf. Nein, ich. Gandalf. Baust du mir schon einen guten Eingang, oder was? Tonis Haus. Das ist echt mein Haus. Toni. Hey! Du hast. So, wohnt da in echt, müsst wissen. Das ist einfach so ein Dreckding. Ja und? Immerhin haben wir schon Strom. Ja, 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 ja. Oh, wann habt ihr 2008, glaub ich. Das war Premiere, das darfst du mir glauben. Endlich, also im Winter ist dann net um 5 schon dunkel geworden, sondern Ja. um 7, weil dann haben wir kein Geld mehr für den Strom gehabt. Ihr hattet so am Tag nur 2 Stunden Strom, oder? Ja. Ah ja. Warum? Ja, ja, die guten alten Zeiten. Wahnsinn, wo Baam nur senkrecht gestanden. Das war echt. Schwarzeichenholz. Hast du grad N gesagt? Das N-Wort? Was? Schwarz? Ja, du hast N-Wort gesagt, schon wieder. Das N-Wort ist schwarz. Ich hab, oh. Hier, schwarzer Kiwi. Ja, aber ich brauche Wasser. Achso, ich hab gedacht, das ist Tonis Haus. Nein. Mach mir mal noch ein paar mehr Fackeln. Nein. Kili, gib mal Stein. Fuck you, komm doch runter. Aber wie grabst denn du das? Simon, da ist mein Haus, warte. Grab mal drei tief, dass man dich so anstößt, wenn man Simon. Da ist mein Haus. Ja, ich bin grad. Toll, ich hab natürlich keine Spitzhacke. Kili, komm, jetzt gib doch. Stein. Was willst du? Danke. Boah, wie kann man nur so ein Ding bauen? Ah! Ich hab eine Höhle gefunden. Kili, bau drei hoch. Ist doch schlimm. Boah, da krieg ich Anfälle bei. So, Toni, jetzt zeig dein Haus. Nein, ich hab's wieder abgebaut. Hat nicht lange gedauert. Ich hab Eisen. Toll, Kilian. Hier unten ist eine Schlucht. Nein. Fett, oder? Eher mager. Boah, Toni, das hab ich richtig einen rausgehauen, Alter. Ja, Alter, du kriegst die gar nimmer, gell? So lustig war der. Nee, das ist. Oh, man hat schöne Hintergrundgeräusche. Ich hab Jolt, Jolt, das gute alte Jolt. Kannst halt erst abbauen, wenn du Eisenspitzhacke. Ja, und Kohle. Die Kohle nehmen wir auf alle Fälle mit. Warte mal, da. Ich grabe jetzt hier ein bisschen Erde ab. Dann können wir mal Tonis Haus bauen. Mit Erde. Ha. Ja. Wetten, Toni, ich bin so ein Schmierer, weißt, wir bauen jetzt unsere Häuser, Kili, und dann wohnt er sich einfach bei einem von uns ein. Ja, kennst mich doch. Er kommt einfach so, der ist einfach da und geht nicht mehr weg. Ja, ja. Wie so ein Assi halt. Ja, mei. Oft hast du recht, Kili. Genauso wie in DayZ, wir müssen immer durchfüttern. Oh, ich hab Durst, ich hab Hunger. Ich verreck gleich. 10 Zombies laufen hinter mir her. Mach die mal weg. Oh, ich bin tot. Weißt du, er ist gar nicht selbstständig. Er ist einfach gar nicht selbstständig. Genauso in diversen Shootern. Ich hab keine Muni mehr. Mach mal, hast du ein Orbi? Okay, servus.